Die 100 Berge, in Varianten von Blau, Schichten auf die Kilometer verteilt. Eine Scherenschnitt-Collage, schau, wie das Licht auf den Wolken verweilt. Blick vom Plateau herab aufs Tal. Sehe die Stadt im goldenen Dunst. Dächer glänzen im letzten Sonnenstrahl. Der rote Ball in den Fenstern ist Kunst. In der Ferne die Spielzeugautos folgen ihrer unsichtbaren Spur. Sie ist mir fremd und ich bleibe lautlos, rastlos, schlaflos und außerhalb jeglicher Struktur. Vielen Dank. Untertitelung des ZDF, 2020